Ja, wirf eine Münze. Es ist... Uch, die Münze ist in den Gölny gefallen. Geh ola, Asere! Geh ola, wie hände! Was geht auch bei den Besten? Euer Boy, Elmer Gumanito. Ist mal wieder back am Start. Und back am Start in ner freshen Crib. Was hat das auf sich, Leute? Ich würd sagen, wir holen als erstes some special guest am Start. Und zwar als erstes, mein Bruder. Make some noise für Wix Flex! Was geht auch? Was geht auch? Was geht auch? Ich weiß nicht, warum wir das machen. Wie wir das machen. Egal, das wird lit. Hörst du das auch? Ich hör nach jemanden, Bruder. Hörst du das auch? Hörst du das auch? Wir sind wie... Hallo, ich bin Mr. Lo... Okay, Leute, auf jeden Fall. Die Crew ist hier am Start. Wix Flex, Jesse und ja, wir haben... Warum tränk sie jetzt? Ja, bloß, Digga. Warum bin ich so fröhlich? So fröhlich, so fröhlich? Ja, oder was? Auf jeden Fall, wir werden heute eine richtig heftige Rap Battle Challenge machen. Und Wix, willst du ihnen mal kurz sagen, was wir da für Begriff haben bei diesem Rap Battle? Digga, ihr wisst ja, Fortnite hat uns momentan alle getroffen. Jeder ist Fortnite süchtig. Und wir dachten uns, wir müssen ein paar Fortnite-Begriffe einbauen, damit das Ganze auch ein bisschen spannender wird. Und ein bisschen eine Challenge wird. Und Leute, ich habe das das erste Mal gemacht. Für mich ist das richtig schwer. Ich bin gespannt, wie das kommt. Ja, Mann, ich habe ja schon einen Track für euch geschrieben, der bald rauskommt bei 300k. Ich höre schon gehört. Es ist Liddy, es ist Liddy, natürlich. Okay, ich würde sagen, wir sehen uns gleich. Und dann mal gucken, was wir geschafft haben. Alright, wir sind angekommen nach den 10 Minuten und... Oh mein Gott, Brows, sind wir bereit? Ich bin Gast, man. Are you ready, bro? Yo, I don't know, man. Ich würde sagen, wir machen Schnick, Schnack, Schnuck, ne? Wer anfängt, ne? Wer anfängt, Digga. Ich hab gar keinen Bock anzufangen, Leute. Ihr wisst, das Beste kommt zum Schluss oder auch das Schlechteste. Man weiß weiter noch nicht. Komm, wir machen. Okay, komm. Schick, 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 gewonnen. I told you, man. Wer anfängt an. Nein, ich muss anfangen. Gast, ich bin. Ich kann mich noch mal Cuts, Cuts. Nein, nein. Fuck out of here. No cut, man. No cuts. Real shit, Leute. Real shit. Oh, mein Gott. Okay, bro, okay. I can do this, I can do this. I'm a champion, oh fuck. I can do it, bro. Okay, mach den Beat dann, bro. Bist du ready? Yo, I'm ready. Leute, alle drei auf denselben Beat. Alle drei. Ihr könntet die Kommentare schreiben, wen fandet ihr am besten? Es ist unser erstes Mal, dass wir das machen. Wir freuen uns bei mir. I'm gonna let it be gold, man. Okay. Yo, yo, yo. Yo, bruder, das ist mein Fond, mein Drap. Trage keine Cap. Und ihr seid weg, füllen, diesen Trap. Sie nennen mich C, C, C zu dem O. C, C zu dem O. Fresher Mulatto. Ja, hier ist mein Rap. Erstmal Haunted Hills. Bruder, got no chills. Scheiß auf Fake Friends. Klaue Wakes Bands. Worte nur noch 8 Kills. Keine Power, Schlüppi. Bevor ich dich wegballer. Easy. Ey, Fortnite am Start. 30 Kills, snipe hard. Safe für Wins bin viel, viel, viel zu hart. Viel zu hart. Daddy kills zu hart. Viel zu hart. Bruder, viel zu hart. Rüber zu Tomato Town. Paar Noobs hauen. Nibs hauen. Ey, I'll waste dirty kills. Junge, viel zu viel Skills. Fatal Fills. Brauche nur noch paar Kills an Dirty Wins. Ey, snick dir paar. Gonla's Garte. Bomb dich hart. Will zu viral. Ey. Ey. Zählt es wie ein Aal. Ey. Ja, du. Zählt es wie ein Aal. Hey. Take the L, Bro. Ey. Take the L, Bro. Ja. Take the L. Take the L, Bro. Take the L, Bro. Take the L, Bro. Oh, man, ich hab ein bisschen verkackt. Doch, der war fresh. Der war ehrlich fresh, Digger. Vor allem das mit Bands hat mich gekillt. Was, wie war die da hin? Sag doch mal. Den, die war zu heavy, Metal-Shit. Scheiß auf Fake Friends. Ich klaue Wakes Bands. Oh. Der ist ein Auto. Der Auto. Mein Auto ist weg, Leute. Mein Karren ist weg. Okay, schau mal schauen, wer den nächsten macht. Komm mal, der ist die Letzke-Högelig, man. Schnick, Schnack, Schnuck. Oh, oh, Wakes, Schnuck. Wakes, Wakes. Wakes, Wakes. Wakes, Wakes. Wakes, Wakes. Wakes in this bitch, man. Wakes in this bitch, man. Wakes in this bitch, man. Are you ready? Ihr wisst, ne? Egal, ich friede nicht. Ich mach einfach. You ready? Leute, das ist schon... Wir rappen ansonsten nie, ne? Also, chillt. Wir wollen auch keine Rapper werden, dass die nur zu unterhalten. Also, chillt. Rannes, ne? Digga, wenn es langweilig ist, wir sind eine Kubanitos-Cript, digga. Dann macht man sowas. Dann kommen noch so eine Geklange. Einfach nur aus Joke, Leute. Nimmts nicht zu ernst, digga. Wir sind keine Rapper. Wir werden die Rapper sein. Oder ich zumindest. Show was. Okay. Wakes! Wakes gang, Wakes gang, Wakes gang. Gang, gang, gang. Okay. Yo. Das ist Fortnite-Rap. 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 Okay. Fortnite, Fortnite. Okay. Chille. Jetzt in Kubas neuer Crip. Du sagst, serious shit? No. Zocken Fortnite hier auf Lit. Geben dir und deiner Gang jetzt einen One-Hits. Bah! Okay, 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 okay. Ja, ja. Der Bus fliegt jetzt los Richtung Tilted Towers. Denk dran, wenn ich... Na, mal komm. Na, mal. Zerlohn, Bruder! Zerlohn, Bruder! Zerlohn, Bruder! Ey, komm, komm, Alter. Nochmal, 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 nochmal. Ey, Dinger! Nochmal, nochmal, komm, komm, das ist okay. Es ist hier. First Rap, bro. Das ist Fresh, aber komm. Ja, ja. Okay, yo. Chille. Jetzt in Kubas neuer Crip. Du sagst, serious shit? No. Zocken Fortnite hier auf Lit. Geben dir und deiner Gang jetzt einen One-Hit. Hit! Ey, ja. Okay, okay. Ja, ja. Hörst du. Der Bus fliegt jetzt los Richtung Tilted Towers. Denk dran, ich bin immer auf der Lauer. Meine grüne Pump hat zu viel Power. Ich lade meine blaue oder graue M4. Der Kill gehört mir. Mir. Der Kill gehört mir. Ja, Wake Slacks macht einfach die Kills. Ganz gechillt in Haunted Hills. Digger, habe zu viel Skill. Mein Revier ist hier. Kämpfe wie ein Tier. Nein, wie ein Stier. Und trinke niemals Bier. Digger. Niemals, niemals, niemals. Bier, Bier. King of Tilted Towers. Ich bin King of Tilted Towers. King of Tilted Towers. Ich bin King of Tilted Towers. Ey. Eine kommt jetzt noch. Jo. Hör jetzt genau zu. Jo. Jo. Okay. Okay. Kubanito Wakes. Wir sind Twins. Kaufen jeden Tag neue Skins und freshe Wins. Dieses Motto ist nur der Beginn. Ja, ja, ja. King of Tilted Towers. King of Tilted Towers. King of Tilted Towers. Ja, ja, ey. King of Tilted Towers. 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 Take the end, bro. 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 For real, Digga. Wah! Hey, Bruder, stark. Leute, wie gesagt, erstes Mal nennen wir's dich ernst. Yo, Frederick Gang, Bruder. Keine Zeit, keine Zeit, ja, Digga, ja. Beta Royal Ruf, keine Zeit. Meine PS ist bereit. Ich sippe meine Sprite. Wir sind nicht cool, denn du bist neben dich mein Feind. Ich gegen alle, das sind hier die Regeln. Hörst du diesen Regen, der Sturm kommt näher. Haben trockene Haut, brauche Creme von Nivea. Stopp, Bludi, komm mir nicht näher. Jeder weiß hier, ich bin ein Topkiller. Brauchst du viele Kills, dann geh nach Hunted Hills. Mich findet man in Towers. Ja, Bruder, genau das wir auch machen. Wir sind danach sauer. Was kenn ich denn dafür, wenn du spielst wie ein Bauer? Brauchst du jetzt meine Schlörpfies gelootet. Dafür nicht mal ein Stück geblutet. Hast du ein Problem? Dann kommt das nur wie Chance. Bei G, da hast du einfach mal keine Chance. Meine M4 ist blau, meine Pampi auch. Wisst ihr was? Diese Ritterskins regen mich richtig auf. Ey, einige denken sie können bauen. Aber nein, ich hab Diplom und ich bau mich richtig hoch. Schicke dich zu Boden aus 130 Metern. Es wird heiß, ich brauch ein Thermometer. M4, ey. Schill mal weiter in der Lobby, such dir Hobbies. Ey, Frederic kipp dich ohne Zögern richtig raus. Und geben von zwei Lows. Mach den Beat aus. Und ich steppe jetzt ganz gechillt nach Haus. Okay, Bauer, per los, mach alles gut. Bruder, das mit dem Lauch, ne. Killer, Killer, Dig. Aber,cart 나�' zehn Minuten weil du Pre Then дел auf dein Gel MICHAEL St direito. Ich hab schon zehn Minuten weil du den Song geschrieben,Beg. Hört doch, hört doch einfach. Ihr habt komplett Song geschrieben,Beg, On to lieber wieihad nen So sacrifice. Das war jetzt einfach ganz zongerfrech, pass ab. Ich will mir das einfach anhören, Jungs. Auf jeden Fall, ich will sagen, ihr wisst Bescheid, liken, liken, liken. Bruder, was machst du hier? Bruder, ich wollte nur noch mal gucken hier, Digga. Auf jeden Fall, ich will sagen, Manus arriba, liken, liken, liken. Und ich will zeigen auf das Video, Bruder, da müssen die Likes, Bruder. Wie viele Likes auf das Video? Abonniert YX Gaming. Bisschen Werbung auf D3, Digga. Wenn ich mitnehme, kann ich mitnehme gerne mit. Schön rausschneiden, nein, Spaß. Leute, tausend Likes aus, Digga, wenn ihr das noch mal sehen wollt. Wir verbessern uns vielleicht auch, wer weiß. Auf jeden Fall liken, 10.000 Likes will ich sehen, Digga. Wenn ihr das schafft, wäre krank. Für die Gang, für die Crib, für unsere Little Rap-Technik, Mann. Ja, Mann, für das, was ist für Uhr, Digga, es ist 12 Uhr. Digga, ich zeig euch das sogar. Auf Ernst. Nein, man sieht nicht, 23.56 Uhr. Auf jeden Fall, die Nachbarn, die werden uns vonbringen. Er muss morgen Schule gehen. Auf jeden Fall, schreibt unten in die Kommentare, ob wir einen Part Nr. 2 machen sollen, einen Nr. 2 Part. Und, ja. Look at my flippers. Los geht's! Auf jeden Fall. ARD Text im Auftrag von Funk